An alle, die zuschauen, Visca Barça. Zeig, zeig, Visca Barça. Real auf die Eins. Hala Madrid. Real. Hala Madrid. Real! Wer ist alles Real? Wer ist da? Oh, Hala Madrid, Hala Madrid. Ah, du auch! Geil ist dich! Yo Leute, was geht und willkommen auf dem neuesten Video. Wir sind in Aarau rum, dort hinten ist Chilbi, dort gehen wir ran. Ich habe jetzt nichts Spezielles vorbereitet, ich frage da einfach Freestyle rum. Mal schauen, ob das gut klappt. Wir sehen es dann. Aber auf jeden Fall denken wir, dass wir hier eine Menge Spaß haben werden. Viel Spaß mit dem Video. Peace. Sind ihr gut in der Schule? Sie schon. Ich schon. Ich nicht so. Würdet ihr sagen, dass ihr anständige Schüler sind? Ja. Manchmal. Also in der Primar nicht gewesen, aber jetzt in der Oberstufe schon. Also, was hast du da alles gemacht? Ein bisschen unanständig gewesen. Was heisst das? Nicht immer so höflich. Ja, einigermaßen, ja. Wann bist du nicht anständig gewesen? Wenn Ja. sie rumgeschrien hat. Wieso schreit ihr eigentlich rum? Keine Ahnung, wenn Leute halt nervig sind. Also du meinst mit deinen Leuten Klassenkameraden? Ja, sie zum Beispiel. Wenn sie schreist du rum? Ja. Sie ist bekannt in unserer Klasse für das. Fürs Rumschreien? Ja. Was sagst du? Bist du anständig gewesen in der Schule? Jetzt schon, aber früher nicht, weil ich bin der Klassenclown und dann habe ich halt manchmal. Was hast du für Tricks am Lager? Also ich bin nicht lustig gewesen für mich, aber für andere Leute lustig. Und ich bin halt in der Mitte von der Stunde, wenn die Lehrerin durchgegangen ist, bin ich in der Mitte go tanzen und so. Wer tanzt? Einfach halt so TikTok und so. Sind da Leute, die viel Scheiße in der Schule machen? Ja, sehr. Ja, sehr viel. Kommt drauf an. Ah, was heisst das? Welche Lehrerin? Es gibt strenge und chillige. Bei der chillige okay, bei der strenge nein. Was kann ich mir unter dem vorstellen? Einfach Unruhe stiften im Klassenzimmer. Was heisst das? Umeinander schreien und so. Was machst du? Schlägle. Schlägle, wieso? Wegen jeder schlägt mich in der Schule, weil ich nicht so stark bin. Dann muss ich Selbstverteidigung lernen. Wie lernst du Selbstverteidigung? Gehst du Kampfsportunterricht oder? Nein, einfach abblocken. Wie blockst du ab? Kannst du mir Moves zeigen? So. Und zum Attackieren, wie machst du? Ja, einfach Fuß ins Gesicht. Was machst du für Scheiße in der Schule? Alles Mögliche. Was heisst das? Erzähl mal. Von Lehrerinnen beleidigen bis zu Schlägeln. Wieso beleidigst du Lehrerin, Bro? Dass sie mich aufregt. Was heisst aufregen? Ja, Eier aufregen und so, Scheiß machen. Okay, was machst du sonst noch? Schlägeln, rumschreien. Würdet ihr sagen, dass ihr anständige Schüler sind? Ja, schon. Ja. Ich bin am Arbeiten. Was machst du? Heiziger. Einziger, okay. Ja. Okay, die Familie mit anständig sein, das ist klar, hä? Ja. Ja, mach mal. Wieso machst du Scheiß? Machst du oft Scheiß? Ja. Was machst du für Scheiß? Ja, so ein bisschen nicht zulassen und so Sachen halt. Wie sind ihr so vom Verhalten her drauf? Sind ihr anständig? Ja. Anständige Schüler? Nein, auf gar keinen Fall. Wieso? Was machst du alles? Also nein, ich mache nicht viel, aber wir tun immer schwätzen und nachher tut unsere Lehrerin uns immer anschreien. Schreien sie euch an? Ja, sie sagt immer so, ey, hört jetzt auf und das und nachher schreit sie so. So verdeckst du das Gesicht? Einfach so, weil ich. Hast du das Gesicht zu verlieren oder was? Ja, Spaß, nein. Aber sonst sind ihr tut nicht rumzicken, niemand anschreien. Nein. Nein, ich bin korrekt. Ich bin eine gute Schülerin, ich mache nie einen Scheiß. Die ganze Klasse liebt mich. Ich zahle immer, egal was. Ich zahle sogar das da für ihn. Okay. Hey, das ist korrekt, das ist echt korrekt. Bist du anständig? Nicht immer, kommt drauf an, welche Lehrerin es ist. Kommt drauf an. Was? Ja, auf Lehrer. Paar Mal. Ja, es geht so. Ich habe nicht die besten Noten. Aber bist du anständig in der Schule? Ein paar Mal. Ah, ein paar Mal gute Noten, aber Selbstkompetenz ist gar nicht gut immer. Wieso? Was macht ihr eigentlich? Meine Lehrerin hasst mich halt. Ja, die gibt mir immer Einträge ohne Grund. Was heißt ohne Grund? Sie denkt, ich mache so Scheissdreck, aber in Wirklichkeit ich bin der ruhigste. Du bist ruhig, du machst keinen Scheiß. Also doch, aber selten. Was? Selten. Ja, was jetzt? Doch, ich mache schon Scheiß. Ja, aber dann sind die Einträge richtig, oder nicht? Nein, aber ein paar Mal macht sie unnötige Einträge. Ich hasse in der Schule, dass man keine Trennrose anlegen darf. Andere Parallelklassen haben alle Trennrosen. Unser Lehrer hasst über alles Trennrosen. Wie bist du in der Schule? Scheiße. In der Schule? Ja. Katastrophe. Ich habe schon Elterngespräch nach 5 Wochen. Wegen? Ja, ich habe Lehrer aufgeregt, ich habe 40 Einträge, ich weiß nicht wieso. In der 7. Klasse scheiße gsi, aber jetzt besser, besser, viel besser. Und Verhalten? Verhalten in der Schule? Perfekt. Sozialkompetenz, gute Kreuzli. Ja. Bro, ich bin einfach tamilischer Musterschüler. Geil ist sie. Aber wir sind anständig, das wissen wir. Wieso hast du 40 Einträge bekommen? Keine Ahnung, ich schwöre, keine Ahnung. Was hast du alles gemacht? Bist du handgreiflich geworden? Nein, Schlägerei habe ich nicht gemacht. Okay. Ich habe Lehrer aufgeregt und so. Ja, ich habe Lehrer aufgeregt, dies, das. Viel reingeredet. Ja, Bro, mach das nicht, ich schwöre, das ist nicht geil. Jetzt Sozialverhalten und so, sind wir auch gut rum dort? Mittel, ja. Gut. Mittel, ja. Anständig. Ich bin sehr gut. Anständig. Ja, perfekt. Perfekt. Ja, ich bin auch anständig. Du bist auch anständig. Du Lehrpersonen. Was ist mit anderen Schülern? Ja, wenn sie nett sind, dann bin ich auch nett. Okay. Was machst du, wenn sie frech sind? Schlagen. Gerade so. Wieso? Wenn sie beleidigen, ja, dann schlagen. Wieso schlagen? Keine Ahnung. Ja, frech. Deswegen schlägst du sie? Ja, logisch. Wow, wow, du? Ich gar nicht. Gut. Gut. Anständig. Ja. Auch. Yo. Ich fliege raus nächstes Jahr. Wieso? Zu wenig Respekt mit Lehrerinnen. Wieso, was machst du mit denen? Ja, provoziere halt. Wieso? Die regen auf. Was machst du? Nichts. Du bist anständig. Nein. Er ist doch dritte Klasse, er ist doch kleiner Junge. Was redest du? Ja, du bist wirklich klein. Sind ihr anständig in der Schule? Ja. Ich bin jetzt in der Real, ich steige vielleicht auf Sek. Ja. Anständig, ich habe jetzt leer gefunden. Ich habe das Schuljahr gar nicht mal angefangen. Was wollt ihr werden? Ich weiß noch nicht. Weißt du noch nicht? Nein. Anwältin. Anwältin? Und wieso? Ich habe einen coolen Film gesehen und jetzt wollte ich es auch werden. Wie heisst der Film? Legally Blonde. Angenommen, ich wäre für irgendetwas verurteilt worden. Zum Beispiel, ich habe da irgendjemanden geschlagen. Wie würdest du mich da rausholen? Es kommt darauf an, was du gemacht hast. Ich habe da zum Beispiel da... Also wieso du es gemacht hast? Wieso? Ja, ich bin besoffen zum Beispiel. Ja, dein Pech. Ich möchte nicht anstellen. Was für ein Anwalt? Im Gericht, ja, das ist dem sein Pech. Mach den im Gefängnis rein, scheiß auf den. Machst du das mit allen? Nein, ich mach's nur, wenn man nicht halt für etwas Gutes einsteht. Ja, aber ich bin ein guter Mensch, aber das ist halt ein scheiß Ober. Nicht viel trinken. Ja, nicht trinken. Ja, aber du bist Anwältin, du musst mich rausholen. Okay. Er hat's nicht gemacht. Wieso habe ich es nicht gemacht? Weil er ist ein guter Mensch, er wird es nicht machen. Yeah! Alle zukünftigen Anwälte, merken euch das. Okay, was wolltest du werden? Auch Anwalt? Nein, Englischlehrerin. Wieso? Also am Anfang wollte ich Lehrerin, aber ich habe keine Lust auf Mathe, deswegen ich bin gut in Englisch und Englisch ist einfach und ich bin... Übersetzt mal, in Aarau läuft heute Kilby. In Aarau? In Aarau walks today... Walks? Ja, läuft! Wie muss man das sagen? Walks today... Super, ich kann sie Englisch. Luna Park. Luna Park. Ja. Walks, okay. Okay. Was wollt ihr später werden? Das weiß ich noch nicht. KV oder so etwas. Keine Ahnung. Keine Ahnung. Hat noch Zeit. Wieso KV? Weil ich mache so viele Sachen mit so Tastaturschreiben oder im Büro oder so Sachen. Oder Kantonsspital Aarau. Ihr habt einfach gar keine Vorstellung. Was würdest du machen, wenn du nichts findest? Dann dann würde ich 10. Klasse wieder machen. 10. Klasse, hast du Lust? Nein, ich nicht. Aber was willst du machen? Keine Ahnung, was soll ich machen? Bewerbt euch. Habt ihr wirklich gar keine Ahnung, keine Vorstellung? Also die Lehre würde ich eigentlich Kantonsspital machen. Die Lehre sagt Kantonsspital? Ja, aber sonst weiß ich nicht, was. Hast du gar keine Tendenz, wo du hin willst? Ja, es hat noch Zeit, okay? Ja. 2 Jahre Zeit? Aber nein, wenn ich aufsteige, dann muss ich 7. Klasse wiederholen. Weißt du, es hat noch Zeit. Du setzt dich wirklich darauf, dass du aufsteigst? Ja. Eigentlich nicht, Fußballer. Die Position, Bro? Zetten. Mike Tyson. Mike Tyson? Du willst Mike Tyson werden? Ja. Yeah. Okay, zeig mal ein bisschen Moves. Wie wird Mike Tyson kämpfen? Zeig mal. Bam, bam, bam. Nein, jetzt ehrlich, was willst du jetzt schaffen? Ja, Mechaniker. Mechaniker. Automechaniker. Ich will Fußballer werden. Aber das ist schwierig zu werden, du weißt. Ich weiß, aber ich gebe mein Bestes. Okay, was ist, wenn es nicht klappt? Dann nicht aufgeben. Oder warte, ich muss überlegen. Aber Automechaniker werden. Brüder, bei mir auch Fußball, aber wenn Fußball nicht klappt, Baustelle. Baustelle? Baustelle, ja. Fußball. Ihr habt wirklich sorgenloses Leben, gell, Jungs? KV-Lehre und dann irgendwie selbstständig werden. Selbstständig, als was? Keine Ahnung, so eigene Firma, Baustelle oder so. Baustelle? Gerüstbau. Gerüstbau? Geld einfach, Geld so. Bro, eine Lehre, Informatiker. Informatiker, ja. Wieso? Bro, ich liebe es am PC arbeiten und programmieren auch, so hure geil, weißt du. Okay, was ist mit so Supportaufgaben, würdest du gerne machen? Supportaufgaben? Ja, wenn zum Beispiel einer Probleme hat mit PC und so. Ah, nein. Das ist Informatik, du weißt? Nein, das ist ICT-Fachmann. Ja, Ahnung, Bro, ich kann noch studieren oder so. Also, du gehst weiterführende Schule? Ja, studieren. Was wollt ihr nach der Schule machen? Mittagsschlaf, beste. Nein, ich meine, wenn die Schule fertig sind. Arbeit. Abschluss, ja. Aha! Keine Ahnung, wahrscheinlich Mercedes-Laden. Mercedes-Laden? Ja. Detailhandel? Ja. Willst du Autos verkaufen? Ja. Wieso willst du Autos verkaufen? Weil sie schön aussehen. Also du sagst, Mercedes-Wagen sehen schön aus? Ja. Audi besser. Nein. Audi am besten. Audi U5. Audi RS7 ist am besten. Mercedes. Mercedes, Audi. Okay, wenn ich jetzt sage, ich will den Audi Mercedes kaufen, wie würdest du es mir verkaufen? Keine Ahnung. Nimm Schlüssel und fahr. Ja. Einfach so? Geld. Ja. Also ohne Geld. Als erstes mega viel Geld. Wie viel kostet Mercedes? Sehr viel. Sehr viel, ja. Beste Mercedes G-Klasse. Okay, was ich sage, ich will es für 3000 abkaufen? Nein, zu wenig. Zu wenig? Weil ich würde. Würdest Ja, sicher. Also ich würde dir 3000 geben und du gibst mir einen guten Match. 3000? Ich habe auch 300.000, nein. Was würdest du sagen, wenn ich sage 3000? Nein, sicher nicht. Gang raus. Ah, gerade so, gang raus. Logistiker. Reich. Was? Reich. Ja, aber Beruf, damit du reich werden kannst, musst du arbeiten. Daheim, schlafen. Schlafen kannst du Geld verdienen. Was willst du arbeiten? Du arbeitest ja schon. Elektroplaner oder Architekt, so etwas. Businessman. Businessman? Ja. Was findest du für einen Businessleiter? Keine Ahnung. Er dealt, er dealt. Ja. Was dealst? Auto. Waves. Nein, Waves, Bro. Er verkauft Waves. Nein, ich kann schlauen. Ich will Baustellenchef sein, weil ich Schipi, stolzer Schipi über Baustellen. Du bist Baustelle? Ja. Okay. Ich will KV machen oder Informatiker. Wieso? Weil es einfach ist und wir verdienen gut. Also, es ist einfach, die zu arbeiten. Logistiker. Automechaniker. Montageelektriker. Habt ihr Interesse schon an Jungs? Ja. Ja. Ich nicht. Nein, ich auch nicht, ich auch nicht. An was konzentriert ihr euch jetzt gerade? Schule. Schule? Schule. Schule. Das sage ich nicht nur fürs Video. Nein. Sehr gut. Nein, echt. Wie läuft es in Beziehungen bei euch? Also mit Frauen meinst du? Ja. Ja, es geht. Viel zu jung für das. Viel zu jung. Konzentrierst dich auf etwas anderes? Ja. Auf Schule, auf Arbeiten? Für Rocket League. Okay, du hast geile Prioritäten. Du bist ein Mann, Alter. Du bist Alpha. Also nein, ich bin auch zu jung für das. Ich konzentriere mich in der Schule. Ich will versuchen, in die Pizza aufsteigen und meine Eltern stolz machen. Geiles Sicht. Was denken die Frauen in Aarau? Keine Ahnung, ich weiß nicht. Ich weiß nicht. Ja, schöne Frauen. Schöne Frauen? Ja. Ahnung. Ja, schöne Frauen. Keine Ahnung, ich konzentriere mich nicht auf Frauen. Oh, Alpha. Er ist Alpha. Also er hat schon Frauen, aber jetzt nicht unbedingt viel. Keine Ahnung, Alter. Yes, wenn ihr da im Jagdmodus sind, auf was legt ihr Wert bei Frauen? Charakter. Auch, ja. Auch. Charakter, auch. Charakter. Was wichtig ist, ja, nett, nicht irgendwie Pick me oder so, ja. Ja, Charakter. Was sagen ihr zum Thema Frauen? Also ich habe eine gehabt, aber keine Lust mehr gehabt. Ich bin So. kein Fuckboy oder so, aber so wegen Schule und so, ich muss mich auf Schule konzentrieren, so mit den 40 Einträgen. Schon Katastrophe. Jetzt bin ich so Schule konzentrieren, bis ich meine Lehre habe und dann mit der Zeit Frauen kommen. Bro, noch nicht, zu früh. Zu früh. Für mich auch zu früh. Mit. Wie findet ihr Jungs im gleichen Alter? Schlimm. Schlimm. Cringe. Gar nicht schauen. Ich schaue auch nicht auf Jungs. Die meisten sind einfach cringe und nein. Was heisst cringe? Wie tun sie sich benehmen? Nein, sie benehmen sich so, als wären sie älter als das, was sie sind. Wie findet ihr Frauen von Aarau? Prozesslich. Ich sag nichts dazu. Wieso? Was willst du dazu nicht sagen? Ich habe Freundin. Ich habe auch Frau. Ich habe eine Freundin. Was sagst du? Ich habe Freunde. Es geht manche gut, manche nicht. Bin vergeben. Okay, was sind so Sachen, die bei Frauen gar nicht gehen? Mannsweib. Mannsweib. Was heisst das? Das wie so ein Mann tut. Wenn sie raucht. Drogen? Ja. Auch nicht. Rauchst du? Nein. Trinken? Auch nicht. Halbe rauchen. Auch nicht. Auch nicht. Rauchen und Drogen. Rauchen, wenn sie nicht anständig ist. Rauchen oder wenn sie sich nicht benimmt. Rauchen auch. Andere Mädchen ansprechen. Ansprechen während der Beziehung. Ja. Kontakt mit anderen Mädchen haben. Ja. Mit anderen schreiben oder anschauen, was auch immer. Ja, das Gleiche. Auch das Gleiche. Oder No-Go BMW kaufen statt Mercedes. Wenn dein Trauma, sage ich jetzt einmal, BMW kauft, aber alles andere passt, No-Go. Genau. Direkt weg. Direkt weg. Was würdet ihr sagen? Sind ihr eifersüchtig in der Beziehung? Ja, schon noch, ja. Ja. Ja, bitte. Ja. Ja, schon noch. Geht. Also, es geht. Ein bisschen, ja. Was heisst das jetzt? Dürft ihr mit anderen Typen Kontakt haben? Also in der Beziehung? Ja. Nein. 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 Wieso nicht? Oh, keine Ahnung, ich weiß nicht was. Also, ich kann nicht wissen, was die zusammen schreiben. Auch das Gleiche so. Ja. Auch das Gleiche, ja. Auch das Gleiche. Sind ihr so misstrauisch gegenüber anderen Typen? Vielleicht. Nein, oder euch selber? Schwierig. Nein, also wenn sie nicht zusammen ist, dann nein. Wenn sie beste Freunde sind, dann ja. Halt. Ich sag nein, nein. Nicht unbedingt, nein. Sind ihr schlimm eifersüchtig? Ja, mega. Oh, mega. Ja, fragen sie nicht. Okay. Beste Freundin? Sicher nicht. Schluss gerade, nein. Gott nicht, Gott nicht. Was für beste Freundin, wenn... Okay. Schluss. Schluss. Okay. Habt ihr Talent? So spezielles Talent? Was hast du? Tanzen, Zeichnen, Theater. Ich weiss nicht. Tanzen. Ich bin eine gute Tänzerin. Ja, wieso nicht? Hey, musst dich nicht schämen, hey? Du bist ja nicht die Einzige, die tanzt, oder nicht? Nein, ich bin nicht die Einzige. Ich tanze. Du tanzt. Also was heisst tanzen? Was tanzt ihr? So Hip-Hop? Sie tanzen Hip-Hop. Hip-Hop? Hip-Hop, ja. Hip-Hop, du auch? Ihr zwei Hip-Hop? Du? Ich weiss nicht, wie die Tanzart heisst. Aber Hip-Hop-Steps könnt ihr zeigen, so eine. Was ist so basic, was man können muss? Hip-Hop? So? Mach so. Nein. Also warte mal, ich mach nachher. So. Also warte so. Ja. Mach so. Bam. Bam. Mach den Ärmel so. Also. So und du hast. Ja. So. Okay, gut. Ah, hinten? Also wie so? So. Also. Yeah. Ja, Fußball spielen. Spielen, Rocket League. Welcher Rang bist du? Platin. Okay, und du? FIFA spielen und Englisch. Übersetz mal. Ich bin jetzt an der Chilbi. I am now at the Chilbi Aarau. Ich kann gut boxen und Fußball spielen. Boxen, Fußball spielen? Autofahren. Autofahren? Ja. Aber du bist Aargauer, oder? Ja. Es heisst, die Aargauer können gut Auto fahren. Was heißt dazu? Ja, keine Ahnung im Fall. Ich kann's gut. Kannst gut? Ja. Fußball spielen. Eichner. Was ist dein Talent? Fahren, also Autos fahren und andere Dinge bedienen. Auto fahren? Ja. Aber du bist doch 14. 13, aber ich kann, so in Kosovo. Kosovo, du musst Auto fahren? Ja, und da, Privatgrundstück. Ich dürfen in Kosovo Auto fahren? Ja. Okay, dein Talent? Zeig mal. Sport allgemein, Boxen. Nein. Ich kann laufen. Ich kann Menschen gut schlagen. Ich kann Menschen gut kneifen. Wieso? Ja, es fucken so Menschen ab. Zum Beispiel, wenn man sagt, halt in die Fresse, dann sagen sie nein. Dann muss man sie ja einmal kneifen. Sagen sie. Dann musst du Gewalt handgreiflich werden. Ja, sicher. Was sagst du? Ich bin eigentlich in der gleichen Meinung wie sie, aber ich schlage sie zusammen. Wieso? Wir sind Familie. Könnt ihr nicht mit Wort regeln? Nein! Ja, auch, aber es kann mit Wörtern kann schlimmer werden als mit Schlägen. Wörter sind schlimmer als Schläge, okay. Nein, mit Schlägen kann man ja nicht auf Mutter und auf Toti und so gehen und mit Wörtern kann man auf Mutter gehen und dann nehmen die Personen sehr ernst und so. Ja, aber du kannst dich körperlich verletzen, das ist weniger schlimm. Ja. Okay, Kinder, Gewalt ist keine Lösung, merkt euch das. Habt ihr irgendein Talent? Fußball und Boxen. Weiß nicht. Auch nicht. Ja, was nicht. Fußball und Vater helfen, also mit Bohrmaschinen und so. Mit Bohrmaschinen? Ja. Ah, okay, geiles Ziel. Fußball und Kicks, aber jetzt kann ich nicht, ich kann Fußball. Ich habe Talent, ich kann meine Eltern gut aufregen. So ist das das Talent gekommen? Keine Ahnung, das können nicht so viele Leute so. Ich habe das perfekt. Ich habe kein Talent. Wieso? Das kann nicht sein, jeder hat ein Talent. Bro, ich kann alles gut, aber ich kann nichts am besten. Ja, okay, das ist ja nicht schlecht. Ja. Ich kann gut Fußball spielen. Schminken. Schminken? Ja. Willst du andere schminken? Ja. Machst du das auch? Manchmal ja, wir zwei schminke ich manchmal ja. Okay. Nägel. Nägel? Ja, also ich habe schon mal Nägel bei ihr gemacht. Bei denen zwei ist es nicht so gut rausgekommen, aber ich mache das gerne. Gratis? Ja, für denen schon, aber für andere nicht. Wieso? Wie viel würdest du verlangen? Kommt drauf an, auf ja. welche Nägel aussehen. Also da in der Schweiz 50. 50 für Nägel? Ja. Also wenn ihr Nägel machen wollt, 50 Stutz mehr. Ich schminke sie mega gut. Ja. Stimmt das? Nein. Doch. Nein, das hey. Fußball. Auch. Nicht. Du hast kein Talent. Fußball auch. Ich spiele Fußball, ich bin schnell, ich bin sein Kollege. Das ist ein Talent. Für mich schon. Mein Talent ist Kickboxen, Muay Thai. Kannst du 360 Kick? Also Boxen, nicht Kickboxen. Ja, aber können wir 360 Kick? Was ist das? Ich versuchen. Das ist Tornado Kick. Versuch's mal, ja voll. Es macht nichts, wenn es nicht klappt, gell? Das ist schwierig. Ja, ist okay, ist okay. Wollt ihr aber nochmal jemand probieren? Oder soll ich es euch zeigen, wie es geht? Ja. Also gut. Sind ihr links oder rechts? Ja. Also, links. Okay, dann mit dir mit links vorne und du mit rechts. Dann, erster Schritt ist das hier. Ein Schritt vorne. Und rauf. Nächste ist einfach das hier. Ich kann nicht Karate. Ich probiere. Geiles Sieg, okay. Nein, du musst da, Bro. Nein, du musst dort hin. Nein, ich zeige es euch noch einen Schritt vorne. Rauf und so. Was du? Pass auf! Pass auf, ey! Okay, musst mehr, ja, aber du musst bei. Ja, voll. Aber es ist ja schwierig. Kannst du ein paar Moves zeigen? Oh! Geil, geil. Also, hey, zack! Oh! Hey, mach Platz auf! Adieu! Okay, ist gut. Also, hey, danke fürs Mitmachen. Ja, also. Mercedes oder BMW? Mercedes oder BMW? Was soll ich sagen? Nicht beides. Nicht beides. Was ist, wenn ich keins davon sage? Ja, okay. Nein, ich bin Merz. Ah, Merz. Merz. So, du bist ja. Du bist auch Merz. So Leute, das war's mit dem Interview. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Oktober ist ja ein Chilbi-Monat und es läuft gefühlt überall Chilbi. Ihr könnt in den Kommentaren hinschreiben, wo ich als nächstes ankommen soll und dann vielleicht läuft es dann. Also bis zum nächsten Video. Peace. Habt ihr da irgendetwas zu sagen für die Zuschauer da draußen? Immer lernen und schlau sein. Schon mal Pläne für die Zukunft haben und nie aufgeben. Sich auf wichtige Sachen konzentrieren und nicht schon rauchen. Nicht rauchen. Nicht rauchen. Und kein Kiffen. Sehr gut. Kein Alkohol. Kein Alkohol, nichts. Es macht euch nicht cooler.